ZWILLINGE, KREBS und LÖWE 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 Der Krebs und sein Engel ist Muriel. Das Mantra lautet, sage, wo ich mein Glück finde, da ist auch meine Heimat und dort, wo mich das Licht meines inneren Feuers lenkt. Und ich werde dem Weg der Durchsetzungskraft und der Begeisterung folgen. Engel Muriel steht an deiner Seite und wird dich beschützen. Dein einziger Konkurrent bist du selbst und du stehst dir selbst im Weg. Du hast aber einen Gefährten, der dich leitet und führt. Und das ist dein Engel Muriel. Er ist dein ständiger Berater, der deine unnötigen Selbstzweifel vernichtet. Er gibt dir außergewöhnliche Ideen und drängt auf deine absolute Wende im Leben. Aber du wirst dich stets dort wohlfühlen, wo du zu Hause bist. Sei nicht unzufrieden. Dein Engel ist immer bei dir und wird dir zur richtigen Entscheidung helfen. Das letzte Sternzeichen der Löwe und sein Engel ist Ferchiel. Das Mantra lautet, sage, das Strahlen in den Augen meines Partners und meiner Kinder gibt mir die nötige Kraft und treibt mich an. Sie sind mein Leben und mein Licht. Sie geben mir die Energie zu hohen Leistungen. Engel Ferchiel unterstützt dich, wenn du dich zu sehr abstrampeln musst. Aber du hast in allem ein großes Glück und bringst anderen viel Freude. Das macht dich dann dankbar und bringt deine Augen zum Strahlen. Und dabei hilft dir dein himmlischer Berater und dein Begleiter, dein Engel Ferchiel. Er hat das Feuer der Begeisterung in dir entfacht. Spüre seine Wärme, wenn er sie auf deine Schultern legt und dich mit der Decke der Zuversicht umhüllt. So meine lieben Freunde, das waren die letzten Mantras für Zwillinge, Krebs und Löwe. Ihr könnt euch euer Sternzeichen, also für euer Sternzeichen das Mantra immer wieder sprechen. Immer wieder könnt ihr es sagen. Es hat die beständige Kraft, die niemals vergeht. Mit diesem, eurem Mantra, gewinnt ihr eure Kraft und Zuversicht, sodass die Sorgen aufgelöst werden. Glaubt daran und vertraut eurem Engel. Und ihr wisst ja, ich bin auch noch da. Wenn ihr Fragen oder gar Sorgen habt, dann ruft mich an. In Liebe, eure Derea.